5 Minuten nach den Nino und wie jeden Tag reden wir mit unseren Experten von verschiedenen Sachen. Und heute haben wir gedacht, man will ein bisschen durchschützen. Ja, zum Beispiel am Radio. Ich habe den Kask an, vielleicht habe ich nicht so Leute und später kann es mir Probleme geben. Ich auch, ich höre vielleicht nicht mehr richtig und mache alles lauter. Oder sagen, hallo? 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 Ja, so fängt es an, sagt man soll's. Und für das haben wir unsere Experten eingeladen, hier auf francebleuelsass.fr. Für euch gute Rutschlegende Damien Pfohl. Guten Morgen. Guten Morgen, bisommer. Also Damien, ihr seid Prothesist Audio, sagt man? Audioprothesist, Audioprothesist. Ja. Was machen wir noch genau? Donc, das ist der Professional de Santé, wie der Operat sitzt. Wo der Doktor, der Ohrdoktor, mal die Diagnostik gemacht hat. Muss man zum ORL, wie Sie sagen. Immer zum ORL, der macht die Diagnostik, wenn es nichts mehr unterschreibt, schickt er die Leute nur zu uns und wir machen nur die Operat, wie wir sitzen, aber hauptsächlich machen wir ganz Reeducation. Das durch ein paar Wochen und dann geht es ja wieder mit den Jahren und mit den Monaten. Ja. Wir werden das ein bisschen präziser sein in ein paar Minuten. Wie sind ihr genau Havenau? Ich bin jetzt persönlich in Havenau, auch in Wissebori, aber wir sind eine kleine Entreprise familiale, sagen wir. Wie heißt es? Correction auditive Hert, HWRT, ja. Sind wir in Wissebori, Havenau, Straßburg und Ilkirch. Und da kann man zuerst kommen, wenn man halt nicht mehr gut hört. Voilà, wo man nicht mehr gut hört, kann man kommen, vom Montag bis sogar am Samstag. Wir sind alle da offen mit Audioprothesist und Assistent, wie gut formiert sind. Aber man wird ein bisschen zuerst kommen, in ein paar Minuten versehen, wie das alles anfängt, wenn man nicht mehr gut hört. Oder vielleicht hört man noch gut, aber will sich doch ein bisschen informieren lassen. Das machen wir mit dir schon ein bisschen sehen. Die Operator sind alles, die sagen, oh nein, das große Ding im Ohrlabel, es gibt ganz neue. Man wird das ein bisschen miteinander gickeln. Und wie fängt das alles an? Muss man unbedingt nicht so gut hören, für zuerst kommen? Oder kann man schon mal vorher denken, ich will nur hören, ich bin noch gut hören oder nicht? Ja. Wir können es gute Freude, wir können es nur hören, wir müssen es nur hören und wir müssen akzeptieren, wo wir die ersten Sinne haben. Was sind die ersten Sinne, die wir jetzt merken, aus einer Wirtschaft nicht mehr alles verstehen, Telefone paar Wörter, wenn die Frau oder der Mann nicht so sagt, voilà, nicht immer meinen, die Leute reden nicht richtig, aber auch einmal vielleicht lösen, es nicht durch sind. Man weiss aus, mit 30 Jahren hört man am besten, mit 50 Jahren ist man öfters an der Limit, wie es noch anfängt. Und wenn man nur noch im Krach geschafft hat und kommt dann die Retraite, kann es mehlig sein und ist fast immer mehlig, als schon ein paar Probleme da sind. Voilà. Also schon einmal zum ORL-Rendezvous nehmen? ORL, das ist schon der Spezialist. Ja, weil es kann auch anders sein. Donc der ORL auch sagt, no, voilà, du sind hin, sagen wir es so. Ich meine, jetzt etwas machen, Operat, es gibt nichts anderes. Ja. Und dann kommen die Leute, dann machen wir Tests in den Leuten und dann alles explizieren, machen wir den Point mitnehmen. Machen wir die Tests so wie beim Arbeitsdoktor mit dem Audiometrie. Jetzt habe ich nicht gehört. Dann muss man auf den Knopf drücken. Ja, voilà, es ist Audiometrie tonal, für Leute, wie die hören. Und dann macht man einen Test mit Wörtern. Hauptsächlich, das ist wichtig, für Leute, wie die Leute verstehen. Weil wir können hören, aber wir müssen auch verstehen. Das ist so, wie sehr noch mit den Ohren zusammenschafft, so wie sehr dekodieren dort, was man hört. Wie machen wir das nur? Reden wir ganz leise? Nein, das sind Band, ich mache jetzt zum Beispiel Band, die präenregistriert sind mit Wörtern oder mit Phrasen, wie gesagt sind. Und du schaust, was die Leute nachsagen. Die Konfusion, wie sie machen, zwischen F und S zum Beispiel. Und dann tut man miteinander analysieren, ja. Schnell. Schnecke, habe ich gesagt. Ja. So zum Beispiel Wörter wie... Voilà, das Löje, die Konfusion. Das. Und dann reden wir auch mit und sie tun es nur explizieren, wenn sie bei uns sind, im Büro, im Kabinett, was geht, was nicht geht, im Quotidien. Du sagst ein bisschen, dass sie durchspielen, was sie Probleme haben. Sheeran, nein, ich habe gesagt Ed Sheeran. Voilà, fast so. Zum Beispiel. So, gell? Voilà, ja. Also, und da kommen wir zuerst, wie lange dauert das ungefähr? Eine gute Stunde, das erste Mal. Wir haben richtig den Point mort und dann reden wir auch mit der Person, die akkompagnieren dort, weil Leute, was die meint, effectivement. C'est schon öfters der Conjoint, wie in der Lied sagt. Ja, wie sie auch, geht zum Doktor. Voilà, ja, und du kannst es nicht zu, und dann machen wir den Point mitnehmen, machen wir Test und dann alles explizieren, dass das einmal schon am Anfang gut klar ist. Voilà, dann sind ein paar, wie vielleicht Angst stehen von der Operator. Man wird es in ein paar Minuten ein bisschen vorstellen. Es gibt ganz kleine momentan, gell? Nicht mehr so große, wie sie denken, ich habe eine Kaske an. Nein, es gibt jetzt das ganz kleine, ganz gute. Wenn man will, kann man machen, dass man ein Apparat nicht sieht. Und so wie ich dann noch so, wenn wir das Apparat auch dort sind, wir sind hier in 2018, wir müssen jetzt zugehen, dass es existiert und es ist nicht so schlimm, es ist auch kein Krankheit. Es ist schon für unsere Gesundheit und voilà, besser genau. für uns, für unser Leben. Aber wenn man schon daran denkt, jetzt rede ich ein bisschen in der Lied so wie ich, wenn der Kollege wie gerade gekommen ist und wie noch erst in ein paar Minuten kommt, sagt, oh je, hast du den Kask gelüht, oh je, oh je, oh je.
Da muss man aber vorher schon noch gehen ein bisschen. Nicht die Tele-Leute machen, nicht die Kask oder die Écouteurs volle Türen wie die Jungen momentan. Ja. Das Problem ist, wir leben heute im Leben, wie alles Leute ist. Ich bin nicht morgen von der Garten fürs hergekommen. Wenn das Auto nicht durchfahren, das macht viel Krach. Wenn er im Auto sind, wir das Radio, das macht Krach. Wir haben überall Krach, Telefon, Écouteurs, alles da. Und das ist effektiv ein Problem, wie du ganz schnell runterholt. Also der Radio kann noch anlassen, aber ein bisschen heimlicher. Voilà. Ja, jetzt genau. So geht's besser. Wir können alles machen, aber immer leislicher aufpassen. Und wenn uns mal das Problem kommt, das Zeug an und konsultieren. Voilà. Man denkt nicht immer am Krach, wie Leute ist, aber alle Krach, ein bisschen das, ein bisschen das macht gleich viel. Gell? Ja, es ist nicht nur der Krach, wie Leute, es ist auch die der Dezibel, Krach, wie lang ist. Ich kenne zum Beispiel 2 Minuten mit einem Leute Krach sind, ist salve, als wenn er 20 Minuten sind mit einem Krach, wie nicht so Leute ist. Das macht selbst Schaden. Das macht selbst Schaden, ja. Aber das werden wir sehen, also mit dem. Wie kann man das spielen? Kann man auch manchmal sagen, zum Beispiel die Akkufen, so Dings, ist das so ein Zeichen? Oder? Akkufen kann auch ein Zeichen sein. Wir sagen, Akkufen ist noch ein ganzes Thema, wie man davon reden kennt. Wir sagen aber trotzdem, dass die, die Akkufen haben fast in 99% der Fälle auch Probleme an den Uhren. Ob sie Uhrenbradl nutzt oder nicht, das weiß man noch nicht. Aber es ist auch öfters liegen. Und Akkufen, das ist halt so, wenn man wenn das Ohrlevel, enfin, das Ohr, wenn man sehr vibrieren, ein bisschen so. Akkufen ist ein Krach, wie man im Ohr hat. Bourdonnement, wie nicht von unserer Wand kommt. Das viel höheres Ton, von alle still ist, kann nicht Bourdonnement sein, nicht Pfeife. Wenn ich meine, es ist der Gas, wenn ich meine, es redet bei im Ohr. Akkufen ist ein Krach, wie im Ohr ist, und man weiß noch nicht richtig, von wie es kommt. Wenn der Mann sagt, wer hat jetzt geredet? Niemand. Er spinnt nicht, der hat vielleicht Akkufen. Wahrscheinlich. Geht zum richtigen Doktor. Wahrscheinlich, ja. Aber wir werden sehen, alle Operator, wie du uns nützlich sind, für uns helfen. Also mit dem Damian Pfohl, wie audioprothesistisch, also. Und du, wie ich Güterrutschler gibt, am 0388 25 12 12. Nein, ich will es aber nicht. Doch, es kann nicht helfen. Und man sitzt ja gar nicht mehr. Oder muss man richtig ins Ohrläppel hineinlügen. Aber es sind nicht mehr die grossen Dinge, wie übers Ohr geht. Jetzt haben sie ganz kleine, wie man das Ohrläppel hineinmacht. Er wird uns alles sagen. Und da kann man zuerst kommen für das. Und zum Beispiel, ich glaube, es ist auch wichtig zwischen Horischen und Verstehen, gell? Ganz genau. Das ist für mich der Hauptpunkt, sagen wir. Die Leute meinen immer, sie müssen nur hören, und wenn sie hören, ist alles wunderbar. Wenn die Leute zu lange warten für Ohrapparatle, Namen probieren, öfters hat sie vergessen zu verstehen. Das ist so, wenn über 20 Jahre lang ein Auto fährt, du willst wieder an der Volant sitzen. Die Füße gehen viel noch vergehen, die Hand dreht den Volant, aber das Hirn kommt nicht mehr mit, verschnallt der Reflex, voilà, genau. Und da ist schon Salve. Und das ist donc ganz Kunst, die wir haben in unserem Beruf, für weil wir am Anfang gesagt haben, eine ganze Redukation machen, als die wieder richtig verstehen. Und das heisst, wenn man einmal ein Apparat bei euch nimmt, noch muss man ein paar Mal noch kommen? Paar Mal, ja. Also, tun wir jetzt zuerst einmal choisieren. Es gibt ein paar Apparate und alles kleiner momentan. Also kleiner ist das jetzt so, es ist schon ein paar Jahre, wie sie kleinere machen, weil es schon ein paar Jahre ganz klein ist. Sie machen aber hier alles bessere Apparate. Ich gebe euch ein Beispiel, es gibt hier Apparat von der Marke Oticon, eine Marke von Dänemark. Das ist ein Apparat, der in einer Sekunde über 100 Mal 180 Grad skanieren, nimmt 64 Sachen auf und kommuniziert mit dem anderen Ohr 50 Mal in der Sekunde noch einmal. Ja. Das gibt im Ganzen 1,2 Milliarden Kalkül in der Sekunde. Für genau wissen, wie die Stimme ist, wie die Leute anlösen, für die Stimme im Krochen rausholen und für alles richtig nur in der Leute verstehen. Und das tut alles so schnell zusammenbinden, also gar nichts mitkriegen. So wie vorher, wie sie gut gehört haben, was? Umfahren, aber so Apparat macht nicht alles. Wir haben noch hinter der ganzen Reglage, wir machen in der Leute wieder das lernen. Das ist ein bisschen der Kinesietherapeut vom Ohr, die so. Und das Apparat, es gibt nicht 2 Apparate auf der Welt, wie selber eingestellt sind. D'accord. Jeder Sins ist personalisiert. Voilà, das ist weiter. Wir machen ein paar Wochen, paar Monate, wie die Leute jede Woche kommen und mal langsam die Redukation, mal langsam wieder die ganze Frequenz in die. Und das, also, da gibt es die Kleinen, sind wie, wenn sie, wie man sieht, aus dem Ohr, aber jetzt glaube ich, sind sogar nur noch im Ohr. Ja, auch das ist letzte Idee, die Apparate, wie ganz im Ohr sind, die jetzt noch immer gern. Nur
in unserem Beruf machen viel Publicité und Publicité und Publicité. Und sei doch die kleinen Operaten, wie es noch immer gern hat. Man muss gerade etwas wissen, ganz schnell. Mit den Jahren, wo man schlachten hört, sind es Teile, die runtergehen. Und die für den sind noch gut. Wenn man einen kleinen Apparat nimmt, wie man hinter Sur macht, tut man Sur in der Wand sich nicht verstopfen. Dann hören die Leute immer noch die für den, wie sie noch hören. Und Teile, die sie nicht hören, die gehen nur durch das Apparat und kommen mit. Dann ist Sur d'audition beaucoup plus naturelle, das ist so, wie mit einem Apparat wie ganz nicht geht. Und was gut choisieren, das muss man mit lügen. Was lügen nach der noch? Alors, nous lassen schon was die prüfen, verhindern, dass das Apparat in der Kraftstarke genug ist. Erster Punkt, Manipulation, wie es die Leute haben können und alles dumme. Der Choix Ästhetik und was wichtig ist auch, das ist, was die Leute machen im Dadurch. Wenn einer zu mir kommt und sagt, er hat alle da zur Reunion, geht mit in die Wirtschaft und wie geht ins Theater. Wie viel Gros Regime? Voilà, hat er nicht deshalb besoin, aus einer Person zum Beispiel, wie der ganze Datei ist und wie ab und zu am Sonntag, wenn die Wirtschaft geht. Das ist nur verschiedene Kategorien von Apparaten. Apparaten, das habe ich jetzt entre guillemets Entrée de gamme, langt über uns für eben, wie viel Timer ist, wie ab und zu die Petits Enfants hat oder wie nicht viele Versammlungen hat. Ihr habt es gerade gesagt, mit der Entrée de gamme, du machst mit dran denken am Preis. Sind viele Leute, die denken, oh, das kann jemand nicht leisten. Ja, alors, ja, jetzt ganz schnell, Entrée de gamme. Entrée de gamme ist nichts zu tun mit Ästhetik. Entrée de gamme, wie ich jetzt gesagt habe, ist ein bisschen latschussiert verwirrt, ist gerade so klein wie Haut de gamme und gerade so stabil mit den Jahren. Das ist, müssen wir wissen. Der Entrée de gamme ist nur ein bisschen moins performant. Und donc ist er auch billiger. Donc der Preis ist jetzt ein großer Sujet. Und es steht très viel drüber. Effectivement, aber es gibt Apparate, ich kann nicht so, es gibt Apparate für 440 € Pièce. Du gibst, bon, jetzt Entrée de gamme, certes, aber du gibst Krankenkost 200 € und Mutuell gibt normalerweise Differenz. Was stimmt? Mutuell, du kannst noch viel mehr. Du kannst nicht Apparate haben, wie überhaupt nichts kosten oder gar nicht viel. Und sowieso, wenn man zuerst kommt, machen wir eine Weile so Devis und lösen, was raus bezahlt wird. Voilà, wir machen sowieso immer ein Devis, beim Audiopolis kauft man so Apparate und du hast ganz Prestation dabei in den 7 8 nächsten Jahren, was dauert wie ist Umfang vom Apparat. Dann kaufen die dann mal von Apparat und nachher kommen sie die ganzen Jahre 2, 3, 4 Mal im Jahr für sie putzen und all durch abmessen und es kostet nichts. Und das kann man also bei euch noch lösen. Und noch die Reeducation, wie lange dauert das ungefähr? Also das kommt auf die Leute an, das ist ein Monat, 2, 3, 4 Monate und dann ist es nicht fertig, weil mit der Zeit wird es noch schläfer, geht noch runter oder die Leute haben etwas anderes, dann müssen wir das wieder anpassen und so weiter. Und für das muss man also gut zuerst zum ORL und nachher zum Audio Prothesist, hat er das gehört, richtig gehört und richtig verstanden. Wir rufen es mal auf francebleuelsass.fr. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Damien Pfuhl, ich sind bei uns gesehen für den Fund zu retten. Vielmals merci, dass ihr zu uns gekommen sind. Voilà, merci, dass ihr mich eingeladen habt. Man kann ich finden, wie gesagt, in Wissembourg, Havenau, Straßburg und Ilkirch. Ilkirch, Correction Auditive Hert, indépendant, voilà. Auf Internet auch, Korrektion-Auditiv-Hert, HERT.fr. Und du kannst ein bisschen sagen, die Produkte, zum Beispiel Oticon, aber andere noch, gell? Und alle Operator, wie nach du zum Beispiel auch, man denkt jetzt vielleicht nur an den Operator für ein Durchleveln, aber auch ein Telefon, wir verkaufen ein System von der Télé. Sowieso ist das so, die Leute, die ein Problem haben mit den Ohren, alles drumherum. Kommen pour se renseigner, einmal gerade für Telefon reden, gemütlich, und dann schicken wir es sowieso zum Ohrendoktor. Aber wunderbar. Vielmals merci, dass ihr zu uns gekommen sind. Wir werden wieder einmal einladen, für Telefon reden. Merci Damien Pfuhl und bis ein anderes Mal wieder. Merci Jonathan et bonne journée. Und natürlich können das alles noch einmal hören und die gute Rotschleu auf francebleuelsass.fr.